haben wir das Thema Logo. Weshalb ist ein Logo wichtig? Warum braucht eine Firma, ein Unternehmen ein Logo? Welche Wirkung hat das? Haben Sie solche Erfahrungen? Also haben Sie irgendwelche Unternehmen oder Logo und wir würden auch dann überraschen, warum und wie tief die Wirkung sein könnte. Jeden Tag treffen wir hier für Gespräch und dann Sie sehen ein Plakat. Da sehen Sie auch vielleicht ein Logo, ne? Immer. Also Logo ist deine Identität. Ja. Dann erinnern die Menschen ja ganz klar und schnell. Mich kennen nicht viele, natürlich nicht. Also, aber dann viele Menschen kennen schon oder wissen schon, dass E-Language Studio oder German Speakers Club ist aktiv. Also, wer beginnt bitte? Ich freue mich. Wer ist Anfänger? Ja, ich möchte mit diesem Thema beginnen. Bitte schön. Guten Morgen. Und Logo spielt eine wichtige Rolle in unserem Leben. Für Menschen, wir haben ein Logo, das ist unsere Signatur. Und zum Beispiel die Logo von Nike, Logo von Adidas, Logo von BMW, Mercedes, die sind sehr bekannt. Und diese Firma ist incomplete oder diese Firma ist incomplete ohne eigenen Logo. So, und wir haben auch eine Tiranga. So, das zeigt uns Indien. So, Logo ist immer sehr wichtig. Diese kleine Sache spielt dieses kleine Sache machen uns voll. Das könnte nicht überschätzen oder das sollen nicht vermeiden. Ja. Genau, richtig. Also Sie haben recht. Also unser Gehirn auch erinnert Fotos schneller als Namen. Zum Beispiel, wenn jemand sagt Kanishk, dann ich habe schon ein Foto. Vielleicht vergesse ich manchmal auch Namen, aber dann Foto bleibt länger. Weil da gibt es Farben, da gibt es ein Design, Gestalten, das erinnern wir einfach. Wenn man sagt, also ich brauche ein Seife oder sowas und dann plötzlich wir denken an Nirma oder das bleibt da im Gehirn. Ein fröhliches Mädchen und das bleibt und dann automatisch. Das motiviert uns auch, welches Produkt, also unsere Interesse wird geweckt. Wir werden dann automatisch neugierig. Wir wollen dann einfach was kaufen und plötzlich kommt ein Foto und dann wir sagen automatisch, ich brauche eine Seife und dann das heißt so, automatisch. Also diese Logos bringen uns oder unsere potenziellen Kunden oder vielleicht mindestens sie motivieren die Produkte, also einfach mindestens anzusehen. Sie motivieren diese neuen Menschen, dass sie sollten unsere Produkte anerkennen, mindestens kennenlernen und wenn möglich auch kaufen. Das ist wirklich so interessant und eine direkte positive Verbindung. Okay, wer ist jetzt dran, bitte? Ja, ich möchte Stimme mit Ein bisschen lauter, bitte. Wir hören nicht so gut. Ist das besser jetzt? Ja, jetzt ist viel besser. Bitte schon. Okay. Ich stimme mit Ganesh zu. Und ein Logo ist eine Identität von einem Unternehmen und einem Produkt. Und es ist wie Aadhaar Card ist für uns. Aber zum Beispiel, wenn wir auf dem Bahnhof gehen oder wenn wir durch die Autobahn fahren, dann finden wir dieses Logo von McDonald's. Es steigt eine leckere Gefühl und dadurch fühlen wir ein bisschen hungrig und es steigt auch unser Hungerprozess ein und
zum Beispiel McDonald's ist da, Mercedes weckt das Interesse, dass es ist ein sehr gutes Produkt und aber Logos sind mit bestimmt mit ein Gelling bringen ein Gelling Garantie heraus. Zum Beispiel wenn wir ein Produkt von einer bekannteren Firma sehen, dann finden wir auch, dass ja, es ist von einer sehr guten Firma und es hat eine gute, finden wir immer eine gute Anweisung. Deswegen ist das Gelling Garantie besser als eine neue Produkte. Und wir sind auch damit sicher, dass ja die Herstellungsprozess von dieser Firma ist gut und wir können all ihre Rückmeldung auf YouTube finden können oder wir können mit Leuten sprechen. Zum Beispiel jetzt ist Maruti ein Symbol von einem Auto, die irgendwo, damit wir irgendwo fahren können und es gibt kein Problem, es zu reparieren, weil diese Maruti-Logo ist immer bekannt. Wenn eine Person Maruti-Logo sieht, dann ist man sicher, dass ja, es ist eine bekannte Firma. Und Qualität der Rohstoffe ist auch mit diesem Logo verbunden. Zum Beispiel, wir immer mit Tata denken wir, dass die Produkte von Tata sind nicht so teuer und es kann nicht sehr vielleicht kann mehr Strom brauchen, aber es gibt einige Qualitäten, die mit dem Logo verbunden sind. Zum Beispiel Technik. Mit BMW verbindet man immer gute Technik. Mit Mercedes, ja, gute Technik. Aber mit chinesischen Produkt, nein, schlechte Technik. Man sieht nicht, was wirklich dieses Produkt braucht. Aber die Logos bringen einige Gefühle, die mit den Produkten schon verbunden ist. Und wir brauchen auch die Alter der Produkt oder wie lange wir dieses Produkt nutzen können von dieser Brand. Zum Beispiel ein Produkt, die von Deutschland oder Japan kommt, wird ein guter Produkt sein. Kult Factor ist auch mit der Logo verbunden. Zum Beispiel, wenn man ein Logo von McDonald's sieht man immer, dass ja, das ist mit Fast Food zu tun. Und das ist vielleicht nicht gesünder. So einige Qualitäten sind mit den Produkten zu tun. Und viele Firmen haben ihre Logo gewechselt, ihre Ansicht zu ändern. Zum Beispiel Nike, wie Ganesh gesprochen hat, viele Menschen kennen Nike. Aber Nike hat ihre Logo wirklich 7-mal geändert, ihre Ansicht zu ändern. Und die Qualitäten von Fairness. Zum Beispiel eine Firmen sind da, zum Beispiel De Beers, die eine sehr bekannte Firma ist, Diamanten zu herstellen und diese alle Diamanten zum Markt bringen. Aber in 2005 haben wir eine Nachricht, dass die Firma hat diese Diamanten aus Afrika und sie haben es von einigen Personen eingekauft, die Terrorismus unterstützt. Und damals hat die De Beers ihre Umsätze abgenehmt. Und Gehalt der Arbeitnehmer, soziale Verantwortlichkeit, nationale Verbindung, diese Qualitäten sind mit den Logos verbunden. Manche Leute würden eine Produkte kaufen, die von einer guten Firma kommt, hergestellt würde. Zum Beispiel, wir kennen, dass die Produkte von Sony sind ein bisschen teuer und die gleiche Qualitäten Produkt kommt auch von China. Aber dennoch sehen wir diese Produkte von Sony vor.
weil Sony hat einen sehr guten Namen. Und diese S-Logo ist mit Sony verbindet, M ist mit McDonald's, diese dreieckige Kreise ist mit Mercedes verbunden und so weiter. Ich bin der Meinung, dass Logos machen eine Ansicht, ein Bild in unserem Gehirn und diese Qualitäten sind mit die Produkte verbindet, Yes, die Sean. man nicht scheiden lassen können. Das ist alles von meiner Seite. Danke. Yes, Sean, ja. Sehr schön, das ist wirklich toll, dass Sie haben, also mich interessiert das auch, dass Sie haben gesagt, dass manche Firmen ändern auch das Logo, na, von Zeit zu Zeit und dann kommt plötzlich ein neues Logo. Und dann Kunden können vielleicht auch manchmal schlecht fühlen, weil sie schon gewöhnlich sind. Sie haben auch dann einige Beispiele gegeben, dass Adidas oder solche Firmen, sie wollen das Logo umgestalten, vielleicht sein Look aufzufrischen, damit sie noch motivieren. Manche denken, dass, oh, jetzt irgendwann habe ich mit diesem Logo angefangen, aber jetzt ist das nicht mehr so attraktiv. Ich brauche noch etwas. Oder sie wollen vielleicht noch was addieren. Früher hatten sie 2 Produkte in der Firma und jetzt verkaufen sie 10 Produkte. Und sie wollen, dass mein Logo sollte das auch noch reflektieren. Und deshalb ändern sie auch. Sie wechseln Logos. Es könnten vielleicht unterschiedliche Gründe sein, aber ein Logo haben ist wirklich toll. Das ist die Identität. Und das dann, wenn eine Firma ein Logo hat, dann ist das auch nicht also von Menschen abhängig. Zum Beispiel heute habe ich eine Firma und wenn das Logo populär wird, das ist dann, das bedeutet, dass wir wollen nicht eine Person populär machen, wir wollen die Firma populär machen. Eine Person geht morgen weg, aber dann die Freunde, die Bekannte oder Partner oder Kinder, sie machen das Geschäft weiter. Aber Logo garantiert, dass man geht, aber die Firma bleibt weiter ständig, mit gleicher Begeisterung. Ja. Ja, und da haben wir auch ein sehr gutes Beispiel von diesen alkoholischen Firmen. Es ist verboten in Indien, für eine alkoholische Produkte eine Anzeige zu schauen, auch im Fernsehen oder im Radio. Sie können nicht ihre eigene Anzeige veröffentlichen. Und dadurch haben diese Firmen eine andere Produkte verkauft und nicht eingekauft. Und diese Produkte wird angezeigt werden. Zum Beispiel McDonald's Soda. Und McDonald's Soda und Kingfisher Wasser. Zum Beispiel, das meint, dass wir haben ein Bild in unserem Gedächtnis. Und wenn wir für ein Alkohol kaufen gehen wollen, dann vielleicht kommt es in unserer Ereignis. Nicht Ereignis, Erinnerungen. So wir brauchen, ja, ich erinnere das McDonald's und ich brauche McDonald's und so weiter. Alles klar. Hallo Rajan, bist du auch da? Rajan war, ja, plötzlich vielleicht, ja, wieder weg. Okay, kein Problem. Noch jemand? Kann ich meine Meinung äußern? Ja, gerne, Drew. Ja, hallo zusammen. Warum ist ein Logo wichtig? Das finde ich aktuelles und praktisches Thema, weil alle Firmen brauchen, ihre Produkte zu darstellen. Es gibt eigentlich viele verschiedene Firmen, die uns nur Logo zeigen und wir können einfach verstehen, dass welche Firma das ist. Logo ist wichtig, weil wir immer nicht unsere Firma vorstellen und ja, unsere Firma Namen nennen. Brauchen die Firmen nur die Logo, kleine und angenehme Logo, um ihre Produkte zu zeigen. Das ist auch eigentlich ein Fashion-Trick und Marketing-Trick. Es gibt auch eigentlich verschiedene Beispiele, die ich bei uns teile. Zum Beispiel, ich gehe zum Supermarkt. Ich habe ein Auto mit Sprung
dann kann ich einfach sagen, dass das Auto gehört von Jaguar Firma. Das ist auch ein Trick von Marketing. In diesem Trick die Firma nur aussieht von die Leute benutzen. Ein Recherchieren sagt, dass die Menschen in Zeichentrick mehr Interesse als Lesen und Lernen haben. Das ist die Wahrheit. Einmal, wenn wir Zeichentrick verstehen, dann brauchen wir nicht für lange Zeit das wiederholen. Ein Logo ist mehr als ein Bild. Wir können nicht in einmal ein Bild sehen, aber ein Logo nicht nur können wir sehen, sondern auch verstehen auch. Es gibt viele verschiedene Firmen, die nicht ihre Firmennamen brauchen. Nur ihre Logo ist genug für alle Menschen. Zum Beispiel Apple, Mercedes, Porsche, Nike, Puma und so weiter. Insgesamt will ich sagen, dass ein Logo ist wichtig, sehr wichtig, wenn Sie Ihre Firma darstellen möchten. Ja, danke schön. Ja, schon, da haben Sie recht, wirklich eine gute Idee haben Sie dann ja auch hier gebracht. Also, Logo ermöglicht auch das Geschäft zu verbreiten. Zum Beispiel mein Großvater war also Konditor, Halwai, und hatte das Geschäft irgendwo in einem Dorf. War sehr bekannt für die Süßigkeiten, aber ist nicht mehr jetzt und hatte kein Logo. Jetzt kennen die Menschen auch das nicht. Und ich habe ein Geschäft, die ich momentan nur vielleicht in Jaipur habe, aber dann, wenn ich also richtig arbeite und es gibt ja auch Logo, die Menschen kennen mich und mit Hilfe des Logos, sie erkennen mich auch, die erkennen die Firma und ich gewinne Vertrauen von Menschen und dann ist es einfach für mich, ein bisschen einfacher. Das German Speakers Club zum Beispiel jetzt ist online, aber ich sage im Allgemeinen, wir wollen vielleicht German Speakers Club oder E-Language Studio auch in Bengaluru damit beginnen. Und die Menschen sehen Logo und sie erkennen schon, oh, sie machen gut in Jaipur. Das bedeutet, sie werden vielleicht auch in Bengaluru gut machen. Also Vertrauen, das ist eigentlich also Sache von volles Vertrauen. Und Logo gibt uns diese Möglichkeit. Ja. Okay, gut. Okay, wer ist jetzt da? Hallo. Ja. Können Sie mich hören? Ja, bitte. Gerne. Hören wir. Okay, ja, heutiges Thema ist Logo. Ich denke, wir sind Menschen und wir sind ein Sozialtiere, wir sind soziales Wesen und wir sind auch visuelles Wesen. Und das sind Aufmerksamkeit. Wir sehen alles auf der Straße, an der Straße, aber was an der ersten Blick, was fallende Reize, das werden wir abgelenkt. Und das ist das vielleicht das Logo. Und ich denke, unsere Gesicht Wir hören dich nicht jetzt besser. Ja, es gibt Störungen im Hintergrund. Entschuldigung. Shubham, es gibt Störungen im Hintergrund. Wir können nicht gut hören. Leider. Ja, es gibt viele Geräusche. Am Anfang war das super. Wir konnten sehr gut hören. Aber inzwischen wurde das gestört. Jetzt vielleicht wieder. Ja, jetzt besser. Bitte. Wo war ich? Typischerweise Logo ist ein Symbol für unsere Weisheit und das Logo spricht alles über uns. Und ein gutes Logo spricht, was wir sind, wer du bist oder wo wir sind. Und ein Logo sollte immer etwas anderes sein. Und natürlich, warum brauchen wir Logo? Wir brauchen Logo von anderen sich zu unterscheiden und um
Identität zu entwickeln. Deshalb brauchen wir ein wichtiges Logo. Zum Beispiel, es gibt zu viele Zahnepaste im Markt, aber wenn wir denken an Zahnepaste, natürlich in unserem Gehirn kommt Colgate. Warum? Wir sind so gewöhnlich für Colgate und wir alle benutzen Colgate. Weil Colgate, das Logo von Colgate ist sehr einfacher. Es gibt ein Lächeln, ist Zeichnung von Lächeln. Und ich denke, je besser das Logo ist, desto einfacher und schneller kann Verknüpfung mit Kunden sein. Das ist sehr wichtig. Das Logo soll besser und einfacher sein. Und ja, das ist alles von meiner Seite jetzt. Wirklich, ja, also ein gutes Logo kann viel sprechen. Sie müssen nicht alles von Anfang an. Sie haben auch ein gutes Beispiel gegeben. Also Colgate oder ja, früher haben wir auch Maruti gehört, okay? Und wenn das Logo man sieht, also vor dem Geschäft, dann müssen Sie nicht, also jede Person alles wiederholen. Das Logo sagt schon alles. Ansonsten die Energie, die Zeit und Sie müssen jede Person alles von Anfang erklären, was Sie eigentlich verkaufen, was Sie eigentlich brauchen. Ja? Also das Logo sagt schon. Es gibt ein Foto, wenn ein gutes Logo ist da, dann normalerweise nur ein Foto, aber manchmal Sie nutzen auch Worte, also Foto und Worte zusammen, damit man weiß, wie man das sagt, ausspricht. Das Logo repräsentiert uns und repräsentiert irgendein Unternehmen. Und nicht nur vielleicht ein Unternehmen, aber alles voll über den Unternehmen und Erwartungen von dem Unternehmen und früheriger Erfahrungen. Das Logo sagt alles über uns. Ja. Es ist ein verknüpft. Und Freunde, könnten Sie bitte sagen, einige, also 2, 5 Logos, Sie gerade erinnern, die besten Logos. Und dann können wir auch diskutieren, warum sind sie beste. Und also in dem können wir auch Ideen haben, was braucht ein gutes Logo. Welche Unternehmen oder Logos haben Sie gerade im Kopf? Vielleicht Restaurant, Hotel, Autos oder... Ja, Adidas, Audi, BMW, Volkswagen, die sind die berühmten Logos. Okay. Das immer in unserem Gehirn. Aha. Ja, aber Logo von Apple ist ein bisschen Besonderes, weil es ist zustimmen mit der Name Apfel, der Apfel. Aha. Oder Apple, die Firma. Aha, das ist auch interessant. Manchmal Logo, zum Beispiel Apple, und dann Apfel sieht man auch da. Kann man ja direkt assoziieren. Und manchmal die Logos sind anders und die Namen sind anders. Ja, das ist ja auch interessant. Okay. Jaguar auch. In Jaguar auch. Okay. Ja. Ja schon, genau. Richtig. Okay, und was sollte ein Logo haben? Was sind die wichtigen Bestandteile, also Merkmale von ein gutes Logo? Zum Beispiel, meinen Sie, Farben sind wichtig oder Design ist wichtig oder was würden Sie sagen? Oder vielleicht ein Schlagwort, ein Punchline, das ist wichtig oder alles zusammen? Nach meiner Meinung, Farbe auch spielt eine große Rolle in Logo zu bauen. Ich habe gehört, dass gelbe Farbe können wir von 1 Kilometer lange sehen.
Und das ist auch eine gute Session und gute Wahl, Logo zu bauen. Okay. Ja, gelb, rot sind sehr, sehr bekannt. Ja, sie können ansehen. Aber man sagt, dass sie ja, sind zu bunt dann. Man sieht nicht gerne für lange. Sie können einfach also von weit ansehen, aber dann sieht man nicht also länger. Was für ein Logo werden Sie dann haben oder gestalten? Wir haben ganz normales Logo, German Speakers Club. Da gibt es 3 Runde und dann schreibt man einfach German Speakers Club. Das ist nicht so attraktiv vielleicht. Oder E-Language Studio. Es muss vielleicht neue Logos also gestalten lassen. Ein Mann also geht vorwärts. Das ist also das Logo wurde im Jahr 2011 von meinem Studenten also in Amity Universität damals erstellt. Und ich dachte, okay, gut, dass jemand hat das ja gemacht. Ich brauche nicht also viel Gedanken zu machen. Und war es einfach so entstanden. Okay, noch jemand will darüber was sagen? Oder vielleicht ist das Thema seltsam und ein bisschen anders und wir haben schon alles gesprochen. Okay, wenn wir alle gesprochen haben, dann kein Problem. Wir werden morgen vielleicht ein einfaches Thema nehmen. Ja? Wäre das gut? Ja. Okay, dann vielen lieben Dank, Freunde. Das ist schon okay. Wir haben schon also eine halbe Stunde gesprochen. Wir treffen uns dann morgen. Ja, vielen Dank. Auf Wiederhören. Wiederhören. Danke.